Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute wollen wir mit euch zusammen einmal Bremsflüssigkeit wechseln. Und da wir haben auch ein neues Gerät im Haus mit sehr, sehr vielen Adaptern. Und den wollte ich euch einmal vorstellen. Wenn jemand ein Bremsflüssigkeitsentlüftungsgerät benötigt, dann ist das ein sehr gutes Video, um sich das alles anzugucken, was man sich alles zulegen kann, um Bremsflüssigkeit zu wechseln. Und ja, bei dem werden wir das Ganze dann auch durchführen. Was ist das für ein BMW? BMW F30, Baujahr 2013 war das, glaube ich. Aber im Prinzip ist der Bremswechsel bei jedem Fahrzeug gleich, nur dass die Behälter sich halt wechseln und deswegen man auch unterschiedliche Adapter benötigt, um einen Bremsflüssigkeitswechsel vernünftig durchzuführen. Wie oft soll man so einen Bremswechsel durchführen? Wie oft soll man so einen Bremsflüssigkeitswechsel durchführen? Könnt ihr sehr, sehr gerne unten in die Kommentare schreiben. Und ich würde sagen, wir gucken uns das Ganze mal an. Und ich würde sagen, los geht's. Und zwar ist mir aufgefallen, dass die Kommentare etwas abgenommen haben. Und deswegen haben wir uns überlegt, für die, die fleißig Kommentare schreiben, haben wir überlegt, dass wir immer und beziehungsweise mir fehlt auch immer so ein bisschen der Content, den wir live machen können. Und deswegen habe ich mir Folgendes überlegt, für die Leute, die fleißig am Kommentare schreiben sind, dass wir da ein Gewinnspiel machen, dass immer zum Ende des Monats wir ein Gewinnspiel machen für alle Kommentare, die in die Videos gemacht werden. Das heißt, egal unter welches Video ihr Kommentare schreibt, kommt ihr automatisch mit in die Verlosung mit rein oder macht ihr automatisch beim Gewinnspiel teil. Und da haben wir uns Folgendes überlegt, 50-Euro-Gutschein könnt ihr euch dann aussuchen. XXL Automotive-Gutschein oder Amazon-Gutschein werden wir dann mit euch schon ausmachen. Und das Ganze wird dann immer zum Ende des Monats, das heißt zum 30. oder zum 31. endet das Gewinnspiel und fängt dann immer automatisch am 1. des Monats an. Und da könnt ihr dann gerne unten in die Kommentare, nicht nur unter dieses Video, egal welches Video in diesem Monat rauskommt, da könnt ihr Kommentare schreiben und macht beim Gewinnspiel teil und im Livestream am 30., 31. Wir werden immer diese Livestreams vorab ankündigen, wann die starten, um wie viel Uhr, wo ihr dann automatisch zugucken könnt oder ihr werdet dann per YouTube benachrichtigt. Also wir haben den jetzt schon auch wirklich sehr, sehr oft benutzt. Ausgeliefert wird er in dem Zustand, wo hier hinten kann man so einen Behälter dran machen. Ich habe wirklich aber noch keinen passenden Behälter gefunden, weil der für 5 Liter hier nicht hinpasst. Und ich denke mal, hier für 1 Liter man den hinten hinpacken kann. Und dann das Ganze quasi auch einmal in den Behälter rein, wo er frische Bremsflüssigkeit quasi ansaugt. Dann habt ihr natürlich den Startknopf, also Anmachknopf, Startknopf zum Pumpen und ein Manometer. Und dann könnt ihr hier einmal regeln, wie viel Bar ihr benötigt. Weil es gibt ja bestimmte ABS-Systeme, wo man das Ganze mit einem Diagnosetester wechseln muss und das sehr, sehr auf Krampf ist, wo man unterschiedliche Drücke einstellen muss. Und 3 Adapter werden mitgeliefert. Es gibt aber zig unterschiedliche Adapter, gehen wir gleich noch drauf ein. Aber das hier bekommt ihr halt von Stahlmax, Kauflink unten in der Videobeschreibung, wenn Interesse besteht. Und ja, ein Imbus, um die hier seitlich einfach dran zu machen. So sieht das Ganze einmal aus. Ansonsten, was gibt es dazu noch zu sagen? Arbeitsdruck ist von 0,6 bis 3,5 Bar. Maximale Leistung 35 Watt. Maximaler Durchfluss 1,2 Liter die Minute. Ja, und die Maße und Lautstärke ist jetzt, denke ich mal, nicht so wichtig. Könnt ihr alles unten in der Videobeschreibung abchecken. Da ist ein Kauflink. Mit dem Rabattcode natürlich kriegt ihr 5% oben drauf. So sieht das Ganze dann einmal aus. Was ganz wichtig ist, was man sich noch zulegen sollte, wenn ihr das Video wahrscheinlich anguckt und ein Bremsflüssigkeitsgerät sucht, vergleicht, guckt, ist es wichtig, so eine Bremsflüssigkeitsabsaugspritze zu haben. Das ist die 120/30 von Stahlmax. Die ist auch wirklich sehr gut. Nicht einfach so eine Standardspritze, wo die Dichtung dann immer so fest ist und man das Ganze nicht abbekommt oder wegsprengt. Wir haben die jetzt auch schon ein paar Mal benutzt und bis jetzt funktioniert das sehr, sehr gut. Hier kann man das Ganze dann noch aufschrauben, wenn man das Ganze irgendwie sauber machen möchte. Und dann kann man das Ganze sauber machen.
Hier ist es abschraubbar und hier oben. Ja, was benötigt man noch? Bremsflüssigkeitstester. Dann zeigt er hier einmal an, den haben wir jetzt, wie man sieht, noch nicht benutzt. Vielleicht machen wir da mal ein separates Video zu. Und dann könnt ihr hier Bremsflüssigkeit testen und dann zeigt er euch an, ob die Batterie leer ist, ob es okay ist oder ob schon gewechselt werden muss. Und sogar wichtig, wenn ihr Bremsflüssigkeitstests durchführt, darauf achten. Ihr prüft jetzt die Flüssigkeit, die im Behälter ist. Aber die Flüssigkeit, die an der Bremse unten ist, die kann eventuell schon schlechter sein. Deswegen ist es trotzdem wichtig, auch wenn er okay zeigt, es gegebenenfalls trotzdem nach einem Jahr zu wechseln. Nach einem Jahr oder 2 Jahre, alle 2 Jahre soll das ja gewechselt werden, das dann auch zu wechseln. Dann gehen wir weiter. Es gibt wirklich unterschiedliche Adapter, alles mögliche, von Oldtimer bis zum Japaner, hier mit diesen 3. Und es gibt wirklich unterschiedliche Adapter. Ich denke mal, wir müssen jetzt nicht jedes einzelne besprechen. Wir verlinken das Ganze unten und dann kann man sich halt separaten kompletten Koffer holen oder halt jeden Adapter einzeln. Entweder so einen kompletten Koffer holen oder man kann es sich einzeln auch holen. Hier sind auch noch spezielle, wo man dann quasi das Gewinde mit draufschrauben kann. Wir verlinken das Ganze mal unten. Und dann gibt es wirklich sehr, sehr unterschiedliche. Zum Kupplung entlüften auch ein spezieller, müssen wir auch mal, wir haben beim Golf 5 Plus war das mal Kupplung Entlüftungsvideo gemacht und hier ein Adapter, wo man direkt an den Nehmerzylinder geht, das Ganze draufsteckt und das Ganze dann entlüften kann. Separat die Kupplung, ja, und die ganzen Adapter. So, Bremsflüssigkeit benötigt man natürlich, DOT 4 und das sind so die Standardsachen oder die Sachen, die man sich für die Bremsflüssigkeit holen kann. Ja, und nicht vergessen, die Kupplung wird ja auch über die Bremsflüssigkeit gewechselt. Man kommt halt nicht immer sehr gut dran, deswegen wechselt man meistens nur die Bremsflüssigkeit, die von der Bremse. Und da ist aber auch meistens die Kupplung mit involviert. Man wechselt die meistens erst, wenn man Kupplungsschwierigkeiten bekommt. Und natürlich ist es ganz, ganz wichtig, dass ihr einen Auffangbehälter habt, wo wir an das Ventil dran gehen, um die Bremsflüssigkeit irgendwo aufzufangen, die quasi durchs System dann durchläuft. Dann würde ich sagen, gehen wir einmal ans Auto dran. Wenn wir die Motorhaube öffnen, befindet sich hier bei dem Fahrzeug der Bremsflüssigkeitsbehälter hier drunter. So. Hier sind 3 10er Kunststoffmuttern. Einmal nach links drehen. Und dann haben wir das Ganze ab. Der Behälter befindet sich hier. Und hier schrauben wir natürlich, je nachdem wie stark bei euch die Bremsflüssigkeit verdreckt ist, macht es Sinn, die alte Bremsflüssigkeit mit der Pumpe, mit der Bremsflüssigkeitspumpe abzusaugen, damit wir der Dreck, der sich hier befindet, nicht durchs komplette System jagen, weil das geht ja einmal durchs ABS-System, durch den Tandem, durch den Hauptbremszylinder, durch die ABS-Pumpe und das muss nicht sein, wenn es bei euch sehr, sehr verdreckt ist. Absaugen das Ganze und dann den Adapter anschließen. Dann das Sieb auch einmal sauber machen, Sieb auch wieder rein. Dann den Adapter drauf. Und der Bremsflüssigkeitsschlauch. Und dann können wir auch schon starten. Also wir arbeiten so von 1,5 Bar bis 2 Bar. Das Ganze anmachen. Den frische Bremsflüssigkeit wird von hier angesaugt, wird komprimiert und dann wird das mit Druck in das Auto quasi oder ins Bremssystem gepumpt. So.
Und dann können wir an die Bremse. Und hier ist es jetzt wie folgt, man fängt immer, also beziehungsweise da streiten sich echt die Geister, ob man jetzt von der Stelle anfangen soll, die am weitesten weg ist oder mit der Stelle, die ganz vorne ist. Ich mache es immer so, die allerweiteste Stelle, da fängt man an, das heißt hinten rechts, dann hinten links, dann vorne rechts und dann vorne links. Aber da streiten sich die Geister, mit ABS, ohne ABS, fängt man vorne an, dann hinten. Ich mache es so. Ihr könnt es natürlich gerne in die Kommentare schreiben. So, dann machen wir das Ganze ab, damit wir ans Ventil drankommen. Nehmen dann den passenden Schlüssel dazu. Manchmal ist es ein 10er, manchmal ist es ein 11er. So, das Ganze lösen. Und dann lässt man pro Seite mindestens 250 Milliliter ablaufen. Und dann kann man sehen, ob das System Luft drin hat, ob die Bremsflüssigkeit verdreckt, also oder wie dreckig sie ist. Und dann lässt man das Ganze einmal ablaufen. Und so geht man von Seite zu Seite alles einmal durch. Ganz wichtig ist es, nachdem ihr dann die Bremsflüssigkeit gewechselt habt, wenn bei euch Bremsflüssigkeit ausläuft, das Ganze nicht mit Bremsreiniger oder so sauber machen, sondern mit Wasser. Weil Bremsflüssigkeit könnt ihr nur mit Wasser abwaschen. Und ganz wichtig ist es auch, Bremsflüssigkeit abzuwaschen, sonst löst sich bei euch der Lack und. Und natürlich den Bremsflüssigkeitsstand prüfen, dass er nicht über Maximum ist und natürlich nicht unter Minimum ist. Das ist auch ganz, ganz wichtig. Deswegen wichtig ist, habt genug Bremsflüssigkeit da, um das Ganze vernünftig zu entlüften. Und ja, ich denke mal, an der Stelle kann man sich dann auch verabschieden. Alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung. Bei dem Modell ist es jetzt auch noch speziell, dass man die Serviceanzeige für Bremsflüssigkeit im Fahrzeug dann zurücksetzen kann. Und das Ganze ist jetzt nur noch einmal das Ganze abbauen, zusammenbauen und dann ist es auch eigentlich schon erledigt. Und ja, ich würde sagen, wir haben jetzt nichts mehr vergessen, wir haben alles erwähnt und ihr könnt alles zum Thema Bremsflüssigkeit sehr, sehr gerne unten in die unten in die Kommentare schreiben. Und ja, ich würde sagen, wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen da, lasst ein Abo da. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!